Spar dir den Scheiß. Du hättest dich nicht einmischen sollen. Lass mich fallen. Ach, hör auf! Ich bin extra hergekommen, um dich glücklich zu machen, Mirai. Um mich glücklich zu machen? Ja, ganz genau. Kurz bevor du gesprungen bist, hast du gesagt, dass du eigentlich glücklich sein wolltest. Quatsch, das hab ich überhaupt nicht gesagt. Doch, das hast du sehr wohl! Ist sowieso egal. Ich hab mein Leben längst aufgegeben. Lass bitte los. Ich möchte sterben. Ich kann einfach nicht mehr. Seit diesem Tag. Damals. Das weiß ich doch. Du warst sieben Jahre alt, als deine Familie gestorben ist. Das weißt du? Nach dem Unfall haben dein Onkel und deine Tante dich aufgenommen. Das war der Zeitpunkt, an dem der Schmerz in dein Leben kam. Das ist also der Weg dafür, dass wir dich aufgenommen haben! Mir leid. Mir leid. Mir leid. Mir leid. Ich hab kein Tod von mir. Ich hab weder eine Familie noch Freunde. Ich will nicht mehr. Das Leben besteht aus nichts als Schmerz. Und dass sich daran irgendetwas ändern wird, sehe ich nicht.